Es gab auf jeden Fall unterschiedliche Dinge, die sich dann für mich auch so assoziativ verbunden haben. Das eine war so meine Faszination für den Western, dass ich plötzlich realisiert habe, also wie aufregend dieses Genre für mich ist. Und ich bin damit groß geworden so, als Mädchen in West-Berlin da vor dem Fernseher. Und es ist ja eigentlich auch ein sehr männliches Genre so, also auch vielleicht mit diesem bittersüßen Moment kombiniert, dass man einerseits so auch der Held da sein kann und gleichzeitig aber auch vielleicht ein bisschen, wird eine Freundin von mir auch gesagt, ein bisschen verknallt in den Helden ist, wobei ich jetzt gedacht habe, wahrscheinlich geht es den Jungs genauso. Und aber trotzdem, also diese Form von Männlichkeit, die da in dem Genre verhandelt wird, und das ist natürlich auch das Genre eigentlich des weißen Mannes, so, aber das hat mich irgendwie interessiert, quasi so dieser Glaube auch an ein persönliches Schicksal, das man gestalten kann, oder was wartet da an der Grenze von Zivilisation und Wildnis, und gleichzeitig will man vielleicht doch auch nur wieder irgendwo zu Hause ankommen. Dann natürlich auch einfach so diese Fragen, finde ich, die dieses Genre stellt, also auch was so Konstruktion von Gesellschaft betrifft, die finde ich sehr zeitgenössisch, auch wie sie jetzt eigentlich auch immer wieder, auch in anderen Filmen so des Genres reflektiert wird. Und diese Faszination teile ich mir wahrscheinlich auch mit einer ganzen Generation da. Also ich bin sicherlich nicht die Einzige, die in ihrer Kindheit und auch später viele Western geguckt hat. Aber es war sicherlich so ein Ansatz, so nochmal anders in dieses Genre reinzuspazieren. Und das hat sich dann irgendwie auch ganz gepaart, auch schon seit einer Weile, dass ich mich auch so interessiert hat im Alltag seit einigen Jahren, dass ich dachte, ich würde gern was machen mit so einer diffusen Fremdenfeindlichkeit ist fast so explizit, aber so, dass man einfach so dieser Impuls, sich so im Status so höher zu stellen, wenn jemand einem nicht ganz geheuer ist oder fremd ist. Und das ist sicherlich nicht nur in Deutschland so, aber ich komme eben aus Deutschland und habe eigentlich immer so ein Setting gesucht und hatte aber auch für mich einfach so ein bisschen Furcht vor diesem Neonazi-Genre. Und als ich dann plötzlich diese Situation gefunden habe von diesen Deutschen, die halt selber in der Fremde sind und da eben auch mit ambivalenten Emotionen konfrontiert sind, also auch mit ihrer Neugierde und Sehnsucht, aber gleichzeitig auch zu ihrem Misstrauen oder ihren Vorurteilen, da hatte ich plötzlich das Gefühl, es gibt so einen Eintritt in eine Situation, die ich gerne erzählen würde. Ich kann das immer im Nachhinein nicht so rekonstruieren. Wahrscheinlich, das setzt sich dann eben auch plötzlich, manchmal denkt man, hups, wie bin ich denn jetzt zu dieser Idee gekommen? Und dann ist Recherche sicherlich sehr hilfreich, um das irgendwie so abzufüttern. Und ich habe sicherlich auch einen Ort gesucht, also der auch diese Fantasie oder Abenteuerfantasie dieses Genres überhaupt aufmacht. Also so quasi auch so eine Wildernis, die auch eine Fake-Wildernis ist in diesem Grenzgebiet zwischen Bulgarien und Griechenland. Ein Ansatzpunkt war sicherlich, dass ich auch nach dieser Ikonografie des Western gesucht habe, also auch einfach auf der Straße. Ne? Wo sind die Männer ganz platt und oberflächlich erstmal, also wirklich so ganz, also wie so ein Pin-up-Moment eigentlich, also die ich mit diesem Genre in Verbindung bringe. Und da bin ich halt relativ schnell auch bei diesen Männern vom Bau gelandet, wobei die mich sowieso interessiert haben, also auch mit ihrer ganzen altmodischen, geschlossenen Männlichkeit und auch noch so dieser Physis, die da drin steckt. Und aber wie gesagt, dieser Pin-up-Moment hat sich eben auch so eingelöst über Körpersprache, Kleidung, dann diese Werkzeuge am Gürtel. Und das war erstmal sehr interessant auch zu gucken, also auch mit diesen Männern zu reden. Das war ja auch in Verbindung mit dem Casting, aber auch zu gucken, wo finden sich dann plötzlich so Duell- oder Western-Momente im Alltag. Und genau, und auf der Suche halt, also ich könnte es jetzt gar nicht mehr so genau rekonstruieren, aber auch bei diesem Gedanken Europa, also dass sich vielleicht auch in Bulgarien Europa ganz anders anfühlt als in Deutschland, fand ich dann diese Bewegung in die andere Richtung, also auch dieses auf Montage sein von Deutschen, die quasi auch mit ihren großen Maschinen und ihrem Wissen woanders anreisen und erstmal so das Gefühl haben, sie wissen jetzt so, wie der Hase rennt, fand ich eine interessante Ausgangssituation. Das Dorf, da hat es auch sofort ziemlich gefunkt, also einfach auch als ich diesen Dorfplatz gesehen habe, also war natürlich auch diese Fahrten in Bulgarien, eigentlich im Nachhinein, ich finde es immer noch ganz
interessant oder lustig, dass die erste Fassung, die ich geschrieben habe, war, ohne dass ich jemals in Rumänien und Bulgarien war. Also fast so ein bisschen so ein Karl-May-Moment, so eine eigenartige Fantasie von Osteuropa. Ein bisschen peinlich, aber zurückgeschaut eigentlich ganz interessant. Und also was man da so abgespeichert hat oder auch da, an welche Fantasie man sich dann so da so ranhängt. Und wie gesagt, also wir waren sehr angezogen von diesen Grenzregionen, also auch so mit allem, was man eben auch, was dann hinter der Grenze kommt, also an noch ein Land und noch ein Ort. Aber als ich diesen Dorfplatz gesehen habe, so als Bühne, und ich hatte immer gedacht, es wäre toll, wenn da plötzlich so eine Western-Terrasse ist, wie zum Beispiel in meinem Darling Clementine, auf der man sich vorstellen kann, dass da so ein Henry Fonda rumsitzt. Und dann war da plötzlich halt diese Terrasse, auf der so ein Stuhl stand und mit dieser Markise, die haben wir dann noch ein bisschen erweitert, also da haben wir dann noch angebaut. Aber das war einfach so ein Punkt, wo wir plötzlich so hängen geblieben sind. Und dann hat sich das halt so Stück für Stück so zusammengesetzt. Also von daher, das Dorf ist das reale Dorf. Es spielen viel weniger Leute aus dem Dorf mit, als viele denken. So. Also da haben wir dann doch sehr viel größer auch in der Region gecastet. Was absolut zusammengesetzt und gebastelt ist, ist die Baustelle. Also das hat uns extrem ins Schwitzen gebracht, dass wir immer gesagt haben, ja, die Baustelle, die Baustelle. Und, aber eigentlich auch ausgehend von unseren Mitteln, das sich als sehr schwerfällig erwiesen hat. Und die haben wir dann ziemlich zusammengestoppelt. Also das plötzlich hieß, ja, da steht jetzt diese große Bohrmaschine, okay, übermorgen können wir da hin und dann müssen wir da irgendwas machen. Und das hat sich, also eigentlich der Part, wo ich am wenigsten improvisieren wollte, da haben wir eigentlich am meisten improvisiert mit diesen großen Maschinen. Für mich hat das, glaube ich, ganz viel, also auch wenn ich selber Filme gucke, mit einem sehr berührenden Moment zu tun. Also was Filmmaterial kann. Also einfach Licht aufnehmen, Gesichter aufnehmen, was sehr Konkretes, Physisches, Stoffliches, was sich dann auch einer gewissen Form, also einer gewissen Kontrolle entzieht. Und das ist natürlich dann auch alles sehr künstlich hergestellt, aber trotzdem gibt es da, glaube ich, auch so einen Moment einer Wirkung, also auch diese Erinnerung an etwas Dokumentarisches, Naturalistisches, also dem, was sich halt dann auch wieder so dieser Erzählung als Widerstand entgegensetzt. Das finde ich grundsätzlich erstmal sehr aufregend. Dann hatte ich auch das Gefühl, so, ich kann jetzt nicht 10 Schauspieler als Bauarbeiter inszenieren oder es würde dann was ganz anderes werden. Also ich glaube, es wäre einfach nur anders und mich hat aber auch genau, glaube ich, diese Physis und auch das ganz Konkrete, was die Darsteller mitbringen, einfach auch sehr interessiert. War jetzt gar nicht so ein verrückter Moment, aber es war ein sehr besonderer Moment. Also weil ich ja auch auf der Suche war nach jemandem, der auch so einerseits so eine elegante Erscheinung ist, also jemand, den man vielleicht auch erstmal so als meint, als Anführer zu erkennen oder der auch so, ja, der vielleicht so die Blicke auf sich zieht in einer Gruppe. Aber es war auch wichtig, dass er gleichzeitig auch so diesen kleinen Mann in sich tragen kann, also wenn er das spielt, oder auch so den Opportunismus und die Angst und auch so dieses, also auch, dass sich dieses Gesicht auch verändert, dass es vielleicht, wenn er nicht lacht, auch so eine Form von Härte oder Aggression in sich trägt und dann plötzlich aber, wenn er lacht, was in Bewegung kommt. Und ich habe ihn dann eben in Havelberg, da gibt es einen Pferdemarkt und Flohmarkt und da habe ich ihn gesehen und war einfach auch total eher berührt und fast ein bisschen geschockt davon, dass der da jetzt wirklich sitzt. Also weil er einfach auch so aussah, als wäre er so aus einem alten Western rausspaziert und könnte jetzt so bei uns da wieder reinspazieren. Also auch mit dieser ganzen Ikonografie, die er dann auch so mitgebracht hat. Und dann haben wir uns eigentlich in großen Abständen erstmal gesehen. Also er hat auch erstmal so bestimmte Castingstationen mitgemacht und dann irgendwann, ich weiß gar nicht genau, also vielleicht ein Jahr oder so vor dem Dreh oder ein halbes Jahr, das hat sich da ja nochmal alles um ein Jahr verschoben, haben wir dann irgendwie diesen Handschlag gemacht und gesagt, dass wir das zusammen machen. Also zum einen ist es so, dass wirklich diese Recherche, Schreibphase und Castingphase, ich könnte das wahrscheinlich für Jahrzehnte machen. Das ist irgendwas, was mich wirklich, also was mir wirklich auch großen Spaß macht. So. Also es beschäftigt mich manchmal auch, okay, wie kann man das jetzt eigentlich auch vielleicht
beschleunigen. Man kann es sicherlich beschleunigen, aber einfach also so bestimmte Strategien auch so für vielleicht andere Projekte. Aber das war das eine. Trotzdem war dieses Buch zu schreiben, auch wenn es vielleicht nicht aussah wie ein klassisches Drehbuch, war für mich auch manchmal wie so eine kleine harte Nuss. Also immer wieder zu gucken, wie ist der Mechanismus der Geschichte, und dann dachte ich immer plötzlich, oh, ich verstehe es selber nicht, und also auch so diese ganzen Sachen, die da verhandelt werden. Also für mich war es gar nicht so einfach, auch in der Dramaturgie bestimmte Sachen zu verstecken oder das so bis zum Ende zu kriegen. So. Also das hat auch so einfach Zeit gebraucht. Und dann war es natürlich auch so, also wirklich auch eine Reise, erstmal ein Gefühl für Bulgarien zu kriegen. Und das im Nachhinein, also irgendwann hat mal jemand danach, der den Film gesehen hat, zu mir gesagt, er hätte bei dem Film gucken sich gefragt, wie man das alles auf die Beine gestellt hat. Das wäre ihm so verrückt vorgekommen. Und währenddessen kam es uns gar nicht so verrückt vor, jetzt mit den eigentlich relativ wenigen Mitteln, die wir hatten. Aber das hat einfach auch Zeit gebraucht, diese ganze Maschine dann da so in Bewegung zu bringen. Und dann mussten wir eben einmal, wir dachten eben schon, dass wir ein Jahr früher drehen, dann ist eine Finanzierung plötzlich weggekippt. Und das war kurz ein ziemlich bitterer Moment, also so 6 Wochen vorm Dreh nach Bulgarien zu fahren und zu sagen, tut uns leid, wir können es jetzt nicht machen, aber wir kommen wieder. Und dieses Wir kommen wieder, das war dann plötzlich kurz auch so auf so tönernen Füßen, glaube ich, da in Bulgarien, dass da wieder irgendjemand vorbeikommt vielleicht und sagt, ja, wir kommen wieder. Also da dann auch so die Spannung drin zu halten in dem Projekt. Jetzt retrospektiv oder im Nachhinein ist es natürlich alles nicht mehr schlimm und hat dann vielleicht auch nochmal dem Ganzen auch noch vielleicht halt dann noch ein Jahr mehr Zeit, über ein paar Dinge nachzudenken. Ja. In Bulgarien war es so, dass ich von der ersten Reise an immer eine kleine Kamera dabei hatte, weil natürlich diese Reisen auch, also wie soll ich sagen, einerseits sucht man was Bestimmtes und weiß eigentlich noch gar nicht genau, was man dann da so finden wird. Also ich wusste nur, okay, wir können nicht so viel reisen. Nach jeder Reise müssen ein paar Entscheidungen stehen. Und also das ist so eine Mischung aus sich treiben lassen und dann wieder so fokussieren, was könnte es sein, oder irgendeine Fantasie entwickeln von dem, was man finden möchte und wo man das dann findet. Und das heißt, es war von Anfang an eine kleine Kamera mit an Bord. Und das heißt, es gab von Anfang an Motivsuchen, Casting oder auch plötzlich, dass wir gesagt haben, Mensch, lasst uns doch eine kleine Szene ausprobieren. Und den Süleyman Latifov, der den Adrian spielt, irgendwann hat sich eine Frau aus dem bulgarischen Team, die eigentlich uns immer als Übersetzerin begleitet hat und auch bei unseren Castings, die hat sich als eine ziemliche, ich weiß auch nicht, ein Casting-Kanone, also es hört sich jetzt so doof an, aber entpuppt und war, als wenn wir nicht nach Bulgarien fahren konnten, ist die alleine mit einem kleinen Auto da über diese Dörfer gefahren und hat eben nach Darstellern Ausschau gehalten. Eigentlich auch zum Teil sehr mutig, und die hat dann als Erstkontakt eben den Adrian, also den Süleyman Latifov, gefunden, aber auch noch andere. Und das Entscheidende eigentlich dann auch ihn zu besetzen, es waren unterschiedliche Dinge, aber bei einem Casting habe ich mit den beiden, Meinhard und Süleyman, also Adrian, einen Spaziergang durch den Wald gemacht. Und die beiden Männer nebeneinander zu sehen, wie die sich so, auch ohne jetzt wirklich miteinander sprechen zu können, aber so sich bewegt haben. Da gab es so synchrone Momente oder ja, einfach auch so in ihrer ganzen Gestik und auch in ihrer Kommunikation. Danach war eigentlich klar, also das sind die beiden jetzt. Diesmal hatten wir leider nicht so viel Zeit zusammen. Also wir haben eher sehr davon auch gelebt, dass wir uns natürlich auch gut kennen und dass wir in Berlin einfach auch schon viel miteinander gesprochen haben, wobei wir da eher immer über Brennweiten und also sehr allgemeine Dinge gesprochen haben. Und vor dem Dreh war er, glaube ich, nur einmal mit in Bulgarien, was aber sehr wichtig war. Und hatte aber durch ein anderes Projekt, kam er relativ knapp dazu, aber ist dann aber einfach auch immer sofort mit an Bord. Und ist auch ein Kameramann, der sich einfach sehr eben für alle anderen Belange und eben auch das Zwischenmenschliche, also gerade auch für das Ensemble vor der Kamera interessiert. Und da haben wir dann schon auch viel gesprochen, einfach auch darüber, welche Einstellungsgröße steht wem besonders gut. Also bei Reinhard Wettrek war ganz klar, ihm steht unheimlich gut eine amerikanische und
gibt andere, die vielleicht wieder eine andere Einstellungsgröße brauchen und so. Also über solche Dinge haben wir dann auch viel gesprochen. Ja, wir haben Glück gehabt mit dem Wetter. Wir hatten der Bernhard Keller und sein kleines Beleuchterteam haben im Dorf zum Beispiel die Lampen ausgewechselt. Also es gab bestimmte Orte, die waren einfach dann auch präpariert, vorbereitet, dass wir da drehen konnten. Und er ist einfach, und dafür ist er ja eigentlich auch bekannt, sehr, sehr mutig, finde ich dann auch einfach also abgesehen davon, dass wir einfach auch wirklich nur uns ein kleines Lichtequipment leisten konnten, aber ist er einfach auch sehr mutig und experimentell vor Ort aus wenig viel zu machen. Grundsätzlich kann man sich es vorstellen wie ein eigentlich sehr ausführliches Treatment, wobei das auch, also wie gesagt, manche Szenen sind ausführlicher ausgeschrieben, manche sind eher so kleine Absichtserklärungen. Es kommt Dialog drin vor. Es geht für mich oft auch darum, zum einen so die Konstruktion zu vermitteln, also auf welchen Füßen steht die Geschichte, also wie funktioniert die, sodass sich ganz grob einfach auch die Dramaturgie vermittelt und das auch für die anderen, weil ich dann natürlich irgendwann auch wichtig finde, dass man dieses Papier wieder los wird, auch wenn es immer da ist, dass sich für die anderen auch das Team auch atmosphärisch vermittelt, was wir da zum einen machen wollen, aber auch was wir finden wollen. Das eine ist Winchester 73 von Anthony Mann. Also mich haben immer auch in den Western quasi auch so diese Typen, die zum Beispiel James Stewart da so verkörpert, die auch eigentlich so diese normalen Farmer Boys vielleicht eigentlich sind. Oder also eigentlich ein normaler Farmer, der halt plötzlich da so unterwegs ist oder von so einer Rache kostet, die nachher halt vielleicht auch ganz verführerisch ist. Also da gibt es ja auch, glaube ich, diese eine Szene, wo er dann auch mit seinem Kumpel da zusammensitzt und der sagt, kannst du eigentlich noch zurück? Also kannst du eigentlich noch da einfach die Tiere in den Stall treiben oder so. Und dann gibt es auch, ich finde, da wird auch eine zum Teil interessante, also im Verhältnis auch so zu diesem Western auch interessante Rollen so verhandelt. Auch dieser Feigling quasi, da gibt es ja auch diesen einen Verlobten oder einer Frau, der dann halt, als die Kutsche angegriffen wird, eben seine Freundin alleine lässt und so. Und also einerseits so diese Überhöhung von den Männern, die der Gefahr nicht ausweichen, aber gleichzeitig halt auch dann eben vielleicht doch. Also den finde ich in vielerlei Aspekten einen sehr interessanten Film. Dann, genau, The Gunfighter von Henry King war für mich auch sehr interessant. Also auch einfach so in Bezug auf diese Legende. Also so dieser Mann, der auch nicht mehr ganz jung ist, also dem auch schon die Zeit so ein bisschen geknabbert hat und der dann auch so eben eigentlich vielleicht zurück will. Und es gibt das nur sehr bedingt, dieses Zurück zu Frau und Kind und also diese Legende auch nicht los wird. Das ist natürlich immer interessant, finde ich, auch wenn man durch Europa reist, also wie sich auch, also die Erinnerung an Geschichte natürlich auch so abgespeichert ist und auch unterschiedlich erinnert wird oder unterschiedlich erzählt wird oder also finde ich auch interessant, wie sich dann da drin auch so bestimmte Vorstellungen auch von Status vielleicht in so einer ersten Begegnung auch verkörpern und danach kommt ja sicherlich auch noch was anderes, aber es ist uns sicherlich auch oder mir in Bulgarien auf den ersten Reisen schon begegnet, dass quasi Deutschland auch so als Kriegsverbündeter auch manchmal so Respekt hervorgerufen hat oder es einfach so Geschichten gab eben von den deutschen Männern, die sich damals am Brunnen, als sie Wasser geholt haben, eben so besonders höflich waren und einfach tolle Typen waren und auch jemand dann plötzlich sagt, ja, die Deutschen, die haben es geschafft, ne? Auch nach dem Krieg, alles war kaputt, aber sie haben sich wieder auf die Füße gestellt und natürlich auch, das ist sicherlich, wenn man dann als Deutsch da so reist, war man auch erstmal fast an manchen Stellen befremdlich, dass man sich erst so ein bisschen erschrickt.
Und natürlich kommt dann auch nach dem ersten Gespräch was ganz anderes. Also auch sicherlich auch manchmal Aggressionen gegen Deutschland. Also wie gesagt, es ist ja ein sehr vielschichtiges Moment, aber es ist interessant, was man mal so für den ersten Smalltalk, was da so für Angebote im Raum stehen. Und ich fand das dann aber auch interessant, das mit in die Geschichte reinzunehmen, weil ich dachte, wenn es auch bei diesen beiden deutschen Männern so darum geht, auch wer jetzt vielleicht auch die meisten Freunde im Dorf hat oder der tollste, also einfach auch so, ne? Also wer so vielleicht nicht der König im Dorf ist, aber so am meisten ja, gemocht wird, fand ich interessant, auch dieser erste vermeintliche Respekt, der einem da auch so entgegengebracht wird. Für mich ist ein Drehbuch, egal wie es aussieht, sowieso wahrscheinlich immer auch etwas, was man wahrscheinlich jeden Tag hinterfragt. Ob es auf dem Papier ist oder im Kopf ist oder in den Gesprächen vorkommt. Das ist ja kein statisches Ding, sondern letztendlich hat ja wahrscheinlich jeder, der einen Film macht, immer wieder damit zu tun, okay, funktioniert das jetzt wirklich? Funktioniert es wirklich bis zur Montage? Also immer wieder zu gucken, das auszubalancieren. Also stimmt es oder stimmt es eben noch nicht? Und grundsätzlich erzähle ich den Darstellern halt auch die Szenerie und den Dialog oder eben auch die Choreografie oder die Anordnung im Raum. Aber ich muss natürlich auch, dadurch, dass ich das Papier zur Seite lege, muss ich auch ein bisschen, nicht improvisieren, aber es geht immer wieder um diesen Moment, sich auch wieder zu erinnern. Also dass ich die Situation erzähle, die Männer, in dem Fall die Männer, Frauen gab es ja auch, aber halt darauf reagieren und sich das aneignen und diese Situation quasi erinnern. Und dann geht es eigentlich nach Try and Error darum zu gucken, okay, wie funktioniert die Szene und wenn sie noch nicht funktioniert, da auch wieder anzusetzen oder auch ein anderes Angebot zu machen. Aber von daher hat es eigentlich mit Improvisation relativ wenig zu tun. Ich hatte immer eine Übersetzerin dabei, also die alles die ganze Zeit übersetzt hat. Und wir haben natürlich auch vorher über den Dialog gesprochen. Also so, um auch, weil es auch zum Beispiel immer klar war, dass man natürlich auch fast eine dritte Sprache erfinden muss. Also die Sprache der Verständigung. Also dass das natürlich auch nicht improvisiert ist, sondern dass es darum ging, eine Sprache zu erfinden, die für den Zuschauer halt diese Fantasie aufmacht, die können sich da jetzt so verständigen. Und das war zum Beispiel auch, weil du gefragt hast, also auch Wiesen Meinhardt und Adrian Süleyman, was haben die quasi mit hineingegeben? Auch da haben wir auch zusammengesessen und überlegt, okay, welches Wort könnte so international funktionieren, welche Geste, also dass man da schon so ein bisschen den Rahmen steckt so dafür. Aber ansonsten ist es sehr interessant, weil natürlich auch, wenn man da die Sprache eben nicht so direkt aus dem Bauch raus versteht, man auf eine andere Art und Weise manchmal guckt und dafür andere Dinge dann auch sehr, sehr intensiv wahrnimmt, so über Gesten und Blicke. Und das war für mich eigentlich sehr spannend. Aber für mich war das ganze Projekt auch in einem anderen Land war eine ganz positive Erfahrung, auch so von Kontrollverlust. Also weil diese Balance auch beim Filmemachen, natürlich dieser Impuls, dass man die Fäden in der Hand behalten will und natürlich ich auch einerseits, weil man ein ziemlicher Kontrollfreak bin, aber dass es auch so toll ist, wenn man da mal locker lassen kann. Also diese Balance zu finden, das war sehr aufregend bei dem Projekt. Die Montage war extrem wichtig. Also ich habe ja mit Bettina Böhler zusammengearbeitet, die ich auch wirklich sehr verehre. Und das ist für mich, wir haben jetzt zum zweiten Mal zusammengearbeitet, wir haben diesmal, glaube ich, auch nochmal anders zusammengearbeitet als bei dem letzten Film. Und das war für mich wirklich ganz toll, weil wir einfach sehr viel, also ich habe erstmal das war immer schon so verabredet, einen Rohschnitt alleine mit einer anderen Editorin gemacht. Das war so, da haben wir gleich 4 Monate geschnitten, um erstmal sich durch dieses ganze Material durchzuwühlen. Und dass ich mir das auch quasi aneigne und mir erstmal so einmal so mich da durchgearbeitet habe. Und dann quasi ist die Bettina Böhler dazu gekommen. Und dann haben wir eben erstmal auch ganz viel einfach über die Geschichte gesprochen. Also es war gar nicht, und dann hat sie auch erstmal erste Entwürfe alleine gemacht, dann bin ich dazugekommen. Und das war für mich wirklich ganz
spannend, jetzt gar nicht über einzelne Schnitte quasi von Anfang an zu reden, sondern eigentlich über was ganz anderes. Und dann haben wir natürlich auch wieder da zusammengesessen und es war schon auch, ging auch darum herauszufinden, wie ist der Rhythmus von diesem Material. Also die Bettina Böhler reagiert sicherlich sehr auch immer auf das, was das Material ihr quasi so erzählt und ist einfach da auch wahnsinnig einfühlsam und zugewandt, aber zum Beispiel, weil einfach viele Dialogpassagen waren eben auch nicht immer im On, sondern auch im Off, manchmal einfach auch einer Situation geschuldet oder dass wir schnell sein mussten, dass es stressig war und auch zu gucken, wie geht man mit dem On und Off im Bild um, was heißt das auch dann wiederum für die Sprache oder an welcher Stelle kann das auch ganz hilfreich sein, um einen abstrakteren Moment zu fassen. Ich neige manchmal dazu, habe ich das Gefühl, relativ plumpe Arbeitstitel zu geben, die für mich aber ganz wichtig sind. Das ist wie so eine Markierung, wie so ein Stichwort, an das ich mich dann immer so erinnere. Und ich war da, glaube ich, ganz untreu, mal kurz zwischendurch, dass ich immer dachte, der Titel, so ein plumper Titel. Oder da hat aber eigentlich ganz schnell, als ich einmal den Zweifel geäußert hatte, oder ich da hatte innerlich immer so einen Auftrag abgespeichert, wir müssen dann irgendwann nochmal einen richtigen Titel finden. Und als ich dann das einmal geäußert habe, hat der Jonas Dornbach sofort mich so zurückgepfiffen und gesagt, nee, das ist ganz wunderbar, sondern war ich auch ganz erleichtert eigentlich, dass es einfach Western bleiben darf.